Jedes Mountainbike braucht ein bisschen Zuwendung. Aber da reden wir nicht nur von Putzen und Waschen, sondern auch von Service. Und wenn wir vom Verschleißteil reden und vom Upgraden, da fallen einem sofort die Bremsscheiben ein. Wir werden die Bremsscheiben auf dem Bike tauschen, werden gleichzeitig lernen, was man mit Bremsscheiben machen kann, damit sie besser funktionieren, und bekommen noch einen ganz speziellen Tipp am Ende. Aber jetzt genug rumgeplappert, fangen wir an. Ob deine Scheibe verschlissen ist oder nicht, sieht man, wenn man drauf schaut, weil auf der Scheibe steht die Minimaldicke, die du messen kannst mit so einer Leere oder mit so einem Messschieber. Ein weiterer Grund, warum man Bremsscheiben tauschen wollen würde, wäre, wenn sie komplett kontaminiert sind. Das heißt, mit irgendeinem Dreck beschmiert, den man nicht mehr runterbekommt. In solchen Fällen ist es durchaus wert, einmal zu versuchen, den Dreck runterzubekommen. Und dazu gibt es 3 wertvolle Tipps. Tipp Nummer 1, die chemische Reinigung. Bevor wir beginnen können, müssen wir die Bremsscheibe in diesem Fall demontieren. Die Scheibe ist befreit. Das Laufrad können wir zur Seite legen, weil das brauchen wir vorerst nicht. Jetzt geht es an die Reinigung und die ist denkbar einfach eigentlich. Ich nehme dazu ein altes T-Shirt oder irgendeine Art von Fetzen, guten alten Bremsenreiniger und die Scheibe. Das T-Shirt lege ich her, die Scheibe lege ich drauf und mit dem Bremsenreiniger geht es jetzt so richtig ans Werk. Macht das in einem gut durchlüfteten, also wir stellen uns einfach vor, dass der gut durchlüftet ist, macht es in einem gut durchlüfteten Raum, macht es gleich im Freien und ertränkt dieses Stück Metall förmlich in dem Zeug. Für alle, die keinen Bremsenreiniger verwenden wollen, ja, natürlich könnt ihr auch Alkohol verwenden, vollkommen logisch. Nehmt aber keine Pina Colada oder ähnliches, sondern wirklich nur reinen, puren Alkohol, und der hat, so lasst man dort, in den meisten Fällen nicht die nötige Reinigungskraft, um wirklich alles runterzukriegen. Hardcore-Bremsenreiniger sind in dem Fall wirklich die bessere Wahl, die heißen auch nicht umsonst Bremsenreiniger. Wie bei jedem guten Steak muss man auch das hier wenden. Dieses Video hier ist übrigens kein Tutorial, das ist nur so, wie ich und der Doktor es machen. Ein wenig einwirken lassen, sein Wunderwerk betrachten und stolz darauf sein, nicht vergessen. Am Ende machen wir das Ganze wieder sauber. In sehr vielen Fällen war es das schon, weil der Bremsenreiniger genau das macht, was er tun soll, nämlich Bremsen reinigen. All die hier im Video gezeigten Methoden funktionieren auch bei quietschenden Bremsen, wenn man die Kontamination entfernen will, damit auch das Quietschen aufhört. Logisch. Wenn man allerdings eine Bremsscheibe wechselt und oder serviciert und oder Belege wechselt, dann muss man immer sowieso auch reinigen, weil du willst nicht 2 verschiedene Bremsbeläge auf der gleichen Scheibe haben. Das willst du nicht. Du willst auf der Scheibe genau den gleichen Bremsbelag haben, der auch im Fahrrad drin ist. Immer dann, wenn du Belege wechselst oder Scheibe wechselst, musst du reinigen, sodass auf der Scheibe immer nur der eine Belag drauf ist, der eben verwendet wird und nicht der Reste eines anderen Belages. Für die optimale Bremswirkung darf nur ein Belag mit der Scheibe quasi verheiratet sein und sich gegenseitig abreiben. Das ist fantastisch. Da hast du einen anderen Belag reingesteckt, und zwar einen anderen, also jetzt gesintert statt organisch zum Beispiel oder von der Firma X statt von der Firma Y, dann musst du die Bremse reinigen. Und genau die Dinge, die du beachten musst beim Reinigen, sind jetzt hier im Video. Es gibt aber auch Fälle, da reicht der Bremsenliner, Es gibt aber auch Fälle, da reicht der Bremsenreiniger alleine nicht, vor allem bei den Bremsbelegen. Wenn die kontaminiert sind, muss man sie abschleifen. Tipp Nummer 2, mechanische Reinigung. Die chemische Reinigung funktioniert auch bei Bremsbelegen. Die mechanische Reinigung funktioniert bei Bremsbelegen besser. Aber auch Bremsbelege werden dadurch dünner. Und es kann sein, dass es besser ist, kontaminierte Bremsbeläge gleich zu tauschen, als sie noch dünner abzuschleifen. Hängt davon ab, wie dick die Beläge sind und wie tief eingedrungen diese Kontamination durch Öle, Fette oder andere Stoffe schon fortgeschritten ist. Dazu nimmt man Schleifpapier, eine Bremsscheibe und schleift munter drauf los. Natürlich schleift es sich besser, wenn man das Papier rund um einen Block wickelt. Dann schleift es sich besser. Wichtig dabei, groß und vollflächig. Und Geduld mitbringen. Und auf beiden Seiten. Die Körnung des Schleifpapiers ist bei der mechanischen Reinigung eigentlich ziemlich wurscht und es hängt eher davon ab, wie viel Kraft du aufwenden willst und oder wie viel Zeit. Man kann sie natürlich angreifen. Natürlich
Wir schleifen erstens sowieso. Und zweitens musst du auch nach dem Schleifen mit der ersten Methode, den Bremsenreiniger, drüber gehen, um das sauber zu kriegen von diesem ganzen Schleifzeug, das da drauf biegt. Die Hardcore-Spezialisten unter euch können zuerst Bremsenreiniger, dann schleifen und dann noch einmal Bremsenreiniger. Ich habe beste Erfahrungen gemacht mit einer Kombination Bremsenreiniger plus Schleifen. Das ist an und für sich immer erfolgversprechend. Es ist aber auch eher zeitaufwendig. Also das, vor allem, wenn man das gründlich macht, rundherum und auf beiden Seiten, da sitzt schon ein Seidel. Also, und wenn du nach so Scheiben hast, die innen schwarz, irgendwie eloxiert, lackiert oder sonst was sind und du willst dem Schwarzen keine Kratzer zufügen und du musst dann noch aufpassen, dass du nur, dann dauert es noch länger. Wenn du die Scheibe dann aber abgeschliffen hast und mit Bremsenreiniger gereinigt, kannst du es wieder einbauen und wieder neu einbremsen. Wenn du allerdings nicht so viel Zeit hast für all diese chemisch-mechanischen Methoden, dann gäbe es dann auch die dritte, allerdings, wie soll ich sagen, also die dritte Methode ist eher schon die nur für echte Chefs, also und Profis und Doktoren. Der brandheiße Tipp ist wirklich brandheiß und zwar im wahrsten Sinne des Wortes, weil es geht dabei um Feuer. Aber nicht irgendein Feuer, sondern ein richtiges Feuer. Safety is number one priority. Deshalb wechseln wir kurz in den Full Safety Mode. Aus Zeitgründen habe ich bereits was vorbereitet. Und zwar haben wir hier Handy. Da steht oben Chef Torch. Das ist die Torch für den Chef. Also, wir werden diese Chef Torch einmal unboxen. Fantastisch. Dann brauchen wir ganz starke Flammen. Die stärkste Flamme. Ne? Und wenn starke umsteht, dann ist das garantiert eine starke Flamme. Und jetzt geht's los. Aber halt. Bevor ihr jetzt in die Küche rennt und den Creme Brûlée Bunsenbrenner stibitzt, es gibt noch etwas, was wir vorbereiten müssen. Im Idealfall habt ihr, sowas wie einen Zentrierständer. Haben wir nicht, brauchen wir nicht. Wir haben einen Montageständer und da gibt es einen super geheimen Geheimtipp. Wir nehmen ein 10er Innensechskant-Werkzeug und stecken das einfach im Montageständer. Und schon haben wir einen hochprofessionellen Laufrad-Rotationsanimator. An der Stelle muss ich sagen, das ist kein Tutorial. Macht es, wie es glaubt. Ich zeige es nur so, wie ich es mache. Ihr macht es bitte anders. Ja. Der Trick dabei ist nämlich, dass diese Flammen Öle und Fette verbrennen, die auf der Scheibe drauf sein könnten oder ohnehin sind, weil sonst würde man die ganze Prozedur nicht machen. Don't try this at home, kids. Safety is number one priority. Wichtig, wenn ihr das macht, nehmt das Laufrad aus dem Rad raus. Macht es nicht im Rad. Macht es vielleicht auch nicht zwingenderweise so wie der Doktor, aber Safety is number one priority. Jeder, der jetzt schon sich denkt, oh je, Mene. Ja, der sollte jetzt bei der mechanischen oder chemischen Methode bleiben und sich die nächsten paar Minuten die Augen und die Ohren zuhalten. Alle anderen, los geht's. Der Trick ist, dass wir die Scheibe quasi in die Mitte der Flamme nehmen und gleichmäßig warm machen. Nicht so drauf, quasi im rechten Winkel und dann alle Speichen mit flambieren. Auch nicht von der Rückseite, auch nicht irgendwie direkt auf die Achse und uns unseren schönen 10er Hex Vera Spezial Innensechskant mit verkugeln. Nein, die Flamme nur auf die Scheibe richten, so gut es halt geht. Ne? Dabei drehen wir das Laufrad, somit auch die Bremsscheibe, sodass die Hitze gleichmäßig verteilt wird. Achtet darauf, dass sich eure Speicher nicht mit verkugelt. Dann zählen wir im inneren Kopf lang, also im inneren Kopf, ihr könnt im äußeren Kopf auch gerne mitzählen, bis 10. Habt ihr schon bis 10 gezählt? Ich glaube, wir sind schon bei 25. Und dann drehen wir ab und die ganze Hexerei ist vorbei. Der heiße Tipp ist wirklich ein heißer Tipp. Er geht am schnellsten, er ist definitiv am gefährlichsten wegen der Verletzungsgefahr. Und es riecht fantastisch. Also es riecht so knusprig, lecker, man möchte direkt abbeißen. Kein Tutorial, macht es, wie ihr wollt. Aber die Scheibe ist jetzt quasi, die ist keimfrei. Also noch keimfreier geht nicht mehr. An der Stelle wäre die Vorführung vorbei. Alle, die sich bis jetzt gefurchten haben, können wieder Augen und Ohren aufmachen. Also Ohren, wenn sie jetzt nichts hören, dann...
Egal. Ich gebe zurück zu unserem Athleten. Danke für die Demonstration. Natürlich muss man jede Scheibe, die man von der Kontamination befreit hat, danach auch wieder einbremsen. Das Einbremsen kann schneller und oder einfacher gehen, wenn man die Scheibe vorher angeraut hat mit der mechanischen Methode. Das Abschleifen ist aber nicht immer der beste Weg, vor allem dann, wenn die Scheibe ohnehin schon auf der Minimaldicke unterwegs ist. Die einfachste Methode, aber auch die brandgefährlichste, ist die, die uns der Doktor gezeigt hat. Ich sage es aber noch einmal, das Video ist kein Tutorial, das ist nur so, wie ich und der Doktor es machen. Wenn du die Scheibe danach wieder montieren willst und oder eine neue Scheibe montieren willst, in unserem Fall montieren wir eine neue Scheibe. Eine Scheibe mit so einem orangen Sticker drauf, den nehmen wir gleich runter. Auf dem Sticker steht, nur Motor-Ex-Bremsenreiniger verwenden. Ja, das haben wir eh gemacht. Wenn du die Scheibe montierst, achte darauf, jede Bremsscheibe hat den Innen und Außen. Das ist daran erkennbar, dass auf der Innenseite steht nichts drauf. Auf der Außenseite, die zu dir schaut, nach außen nämlich, stehen die ganzen wertvollen Informationen drauf. Da steht zum Beispiel drauf, Shimano Icetec Technology Freeze MT905. Aber schick ist die schon, also schier ist die nicht. Welche gefällt dir besser, die MT905 mit Icetec Technology Freeze oder die Techle? Klingt auch cooler wie die. Die klingt so plump und die klingt so technologisch. Das Wichtigste bei der Montage ist, dass man, wie soll ich sagen, ein bisschen ein Fingerspitzengefühl hat. Und dann mit dem Finger die ersten paar Gewindegänge reinschrauben und am besten auch gleich die gegenüberliegende Schraube ebenso. Also wenn man einen gefühlvollen Akkuschrauber hat und oder ein bisschen ein Gefühl hat im Akkuschrauber, geht das natürlich auch mit einem Akkuschrauber. Ne? Da habe ich so ein Newtonmeter-Bit, das passt genau für die Bremsscheiben. Bank. Nachknacksen nicht notwendig, Bremsscheibe ist montiert. Jetzt können wir das Laufrad wieder aufs Fahrrad montieren, Bremsen neu einbremsen und wieder neuen frischen Spaß mit unserer Bremsanlage haben. Welche Methode du auch immer verwendest und ob du deine Bremsscheibe einfach nur von Kontaminationen befreien willst oder gleich eine neue Bremsscheibe montierst, denk immer daran, Bremsen sind massiv sicherheitsrelevant. Wenn du dir nicht zu 100% sicher bist, was du machst und wie du es machst, gehst du in den nächstgelegenen Bike-Shop und lass es dir machen, bevor du selber irgendwie rumbastelst, die ganze Bude zu Hause abfackelst oder am Ende mehr Probleme hast, als du davor hattest. Aber ich will jeden dazu anregen, es einmal zu probieren. Weil probieren kann man es ja mal. Und wenn es schief geht, kannst du es immer noch in der Bergwerkstatt bringen. Tja, und mit dieser bahnbrechenden Erkenntnis sage ich danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns beim nächsten Mal und bis dahin, passt auf euch auf, bleibt wie ihr seid. Tschüss, Baba und ciao.